Hallo Leute, heute spielen wir Minecraft, aber auf der einzig wahren akzeptablen Sprache aber auf der besten Sprache, die ich benutze, Schau dich das an! Lonely Kitty Vielleicht... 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 Erkennt ihr ja... Vielleicht erkennt ihr ja die Sprache... Vielleicht hab ich... Double Cheeseburger... Cake... Me... Survival... YOLO... Oh... Saber Survival would look at... So... Difficult... And you have only one life... You dead eight times already... Hehehe... Oh man... Heck... I love you to be flying and make stuff... Looks quite quick... Ey... I want to... For... Kofi... Here's the whole... Nö... Achso... Okay... Ähm... Okay... Du hack... Yes... No... Yes... Make me a world... Ich hab's nicht gelesen... Nein... Hehehe... Ich find's einfach so wunderschön... Wis... Wisst ihr was es noch... Ähm... Einfach... Fünf... Okay... Wisst ihr was es einfach 50 Mal besser macht? Ich bin eine Katze... Let's go... Okay... So... Das erste... Was war denn... Lutz... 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 Oklau... Hehehe... Hehehe... Mann... Das ist so wunderschön... So... Wir holen uns erstmal ein paar Oklau... Hey... Heute lernen wir richtig englisch... Leute... Heute... Leute... Äh... Deutsch? Durf... Sorry... Mai Durf... Block... Roken... Block... Footstep... E2... Hes... E2... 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 E3... E1... E3... Hh... Ich werde nur noch so reden... Nur Recipe und nur Schicke Recipe bieg. Poppy, will you be safe? Ich mag Berge heulen. Deshalb behaue ich es auch mit meinen Freunden, weil... I have power. Leid, wunderschön. Oh, wunderschön, wunderschön. Ich mag das. Das ist traumhaft. Ist hier ein Loch? Hier ist ein Loch. Ich mag noch nicht. Guck, hier ist unser Sucht. Mojang! I need Mojang Powder. I got Mojang Powder. Nein, nein, das ist böse. Das ist böse. Ich möchte... W-was? Redland Pick. Pride Powder, Mojang Powder. Was dachte ich Ihnen? Beton Powder. Warmish Powder, Ride Paw for More. Let's go. Let's Warmy Powder. Oh, das ist cool. Vlog? Okay, nein, weg damit. Brauche ich nicht. Ich möchte es uns nicht. Oak Blog. O-but-but-button. Steak. Äh. Hat er auch nicht gesagt. Kraftentabler. So schreibe ich auch. Let's go. Endlich meine Sprache. Let's go. Sirk- He is just no air. He is no air. He is no air. Perfect. Let's be out, please. I don't wanna be here anymore. Entry in the south. Äh. Let's go. Okay. Pick cat, please. und picket wenn in main paw let's go eh the first chopper the first you're mine now the first chopper oh mojang powder oh with seat exactly I'll come to the room still on my phone same with a box man i want to go what is that i don't know what's in the block gravel washer i just grab it the capsic what have i just pfff hehehe what's passiert here ok gone forever auch good we oh i need a chaufel here rappa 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 nein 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 da bin ich da grad versrei gefallen nicht so a cow eine piege piege Ich mag das Licht mann wie sind die direkt zombies Zombies. Aber wie heißen sie hier? Zombies. Okay. Warte, wie viel? Koppelstonne habe ich. Ich habe drei Koppelstonne. Wunderschön, aber es tut mir leid, aber no, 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 no. Ich habe drei Koppelstonne. Das ist ein Ponyplant. Das ist ein Ponyplant. Ich habe drei Koppelstonne. Das ist ein Ponyplant. Wut die Fall Chicken I don't want to take lots of fall damage So I'm not gonna do that We are fish Like fish Did I got the fish? I think I got the fish I did not get the fish Where is the fish? Who is the fish? Come here fish No, there is a fish Unlocked Hey, there are so many cool languages Exactly Exactly You can actually do a series Die My friend Die Oh, there is so many Blume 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 Puttybufo Exactly Actually Yo White Furbless He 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 Was They He Koda? No! No! Nein! Ah, was soll ich da? Oh Gott, wie so tot? Wie so? Oh Gott! Your present! There you go! Come on the phone! No! Wo hin? Yo! Ich bin einfach durchgeglittig! Zuckerrohr, neues Alter! Fuck you! Ey, ich hab nichts gehört! Zuckerrohr! Das heißt, ich kann auch Zucker haben! Wie wird es heißen? Wie wird es heißen? BAMBU! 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 Heck yeah! BAMBU! RAMBU BAMBU! BAMBU! BAMBU sind... Ich nehme alles mit! Oh! Es wird irgendwie langsam dunkel. Kann das sein? Kann das sein? BAMBU! Wisst ihr was? Classical Dirt Hot! Das ist das einzigste, was in Minecraft zählt. Ich hab glaube ich nicht genug Erde. Schande über mich. Ich hab nicht mal genug Erde. Schande über mich. Na gut! Dank Kraft! Ich seh jetzt halt eben ein Bettchen. Ich weiß... White Bear. Okay. Kein... Ich kann jetzt schon nichts mehr sehen. CatDream! CatDream! Oh! Oh! Carter hat gerade was geschrieben. Hallo, Carter! Wenn du das siehst... Wie geht's dir? Ich hab... Ich bin echt enttäuschend. Ich hab nicht mal genug Platz im Dirt House. Genug Dirt gehabt, meine Leute. Wieso baue ich das ab? Wieso baue ich das ab? Wir haben mir so einen Stick. Was mache ich hier? Wie heißt du? Stone Picket! Let's go! Stone Egg... The first chopper ist immer noch am besten. Stone Spoon! Ja! Ja! Wooden Shovel. Ne, das mag ich nicht so. Das mag ich nicht so. Was ist mit... What... What is going on? Wooden Shovel. Wooden Shovel. Wooden Shovel. Pretty lame if you ask me. Pretty lame if you ask me. And you are... Stone Shovel. Disappoint... PITNERSCHAUFLABAU! Natürlich, Abby! Was denn sonst? Hehehe! Schau dich an! So viel Erde! Ich kann mir wirklich hier einfach ein Erdhaus bald bauen. Irgendwo an einem schönen Ort. Bis ich dann genug Holz gefarmt habe. Black Sheep has been spotted. Du, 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 du... Du, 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 du... Haha! Black Furpler. Yeah. Ich habe schlupfen, Leute. Es tut mir leid, falls ich mich heute irgendwie anders anhöre. Oder anders verhalte, aber ich habe schlupfen. Ich habe eine leichte Erkältung. War im Urlaub. Warte, was ist denn hier? What are you for the wood? Oh, Glow. This is disappointing me. Sweet. I could feel sweet. Sweet head. Sweet dad. Ich würde eigentlich total gerne Axolotten finden, weil das ist absolut niedlich. Ich habe sehr... Sweetie nasty stuff. Obwohl... Ich behalte einfach mal. Ich behalte alles, was ich will. Höhle? Keine Höhle, sehr gut. Aber ein Stein, den ich noch nicht mitgenommen habe. Don't pick it. What are you? Okay, ich nehme ein bisschen mehr. Daraus baue ich mir ein Haus. Wieso auch immer ich der Meinung bin, mir daraus ein Haus machen zu müssen? Oh, Gott. Kann man das mit Stein abbauen? Man kann das mit Stein abbauen. Was haben wir jetzt? Und hier. Das ist einfach nicht schrecklich. Das ist einfach nicht schrecklich. Das ist einfach nicht schrecklich. Ich bin frei. Ich bin frei. Ich mag... Ich mag... Hallo... Hallo, Kuh. Au! Mann, wieso gibt's hier... Wieso gibt's hier nichts? Ich mag... Ich mag da auch andere Bioner entdecken. Oh. Ich mag da auch vor allem einen schönen Platz für ein Haus. Die Kohle. Die Kohle. Die Kohle. Die Kohle. Ich mag da auch. Fuck it. There is a spider. I'm not... I'm out of here. I'm out of here. Let me leave. Please. I don't wanna be here anymore. Flying rat cry. Oh. Fledermachen. Yeah, if you call it a rat. What do you want from it? Wir waren hier schon mal. Ich bin im Kreis gelaufen. Und es ist mir nicht aufgefallen. Bis gerade eben, oder? Ja, ich war hier schon mal. Ey, wenn ich jetzt hier nicht war, das ist Pfei. Aber ich weiß nicht. Guck. Gravel. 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 Got new oak. Got some new wood. Spruce log. Baby spruce. Baby spruce. Buff. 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 Es war. Ist das ein Pilz? Ich seh' einen Pilz, ich mag den Pilz. Ich geh zum Pilz. I got marmojang power powder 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 let's go hehehe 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 ok ich nehme dich gerne mit Spiddy and Skate noch mehr Kohler so ey blöde Maus, ich wollte diesen einen Koppel gar nicht ne, nicht trotzdem ey diese Mops ich würde gerne auch wissen, was es auf Cake ist zu spielen, aber ich habe irgendwie Angst, dass dann so Profimod rauskommt und es ist ein Wunder, dass ich bis jetzt noch überlebt habe es ist ein Wunder, dass ich bis jetzt noch überlebt habe hehehe ey komm schon verdammt mal ey die Maus hat keine Lust muss also die Richter kehre ich habe auch von so viel Zeug einfach nur einen Stein, das war's man kann es auch braten, aber man kann es auch braten, aber hey Leute, ich bin Abby oder ich oder ich schicken schicken ich habe nicht noch schicken oder oh oh was wir haben hier der ok ich verstehe rot ok knack ok ok wenn wir jetzt zum Egg There is a mushroom Guys, I found mushrooms Ich weiß nicht was ich sagen soll Oh! Außer es geht langsam Ah! Abby spotted Iron Okay I got a plan You can only Here is a cat home Here is a new cat home Let's go Es ist noch nicht ganz mein Zuhause Es ist noch nicht Es ist noch nicht perfekt Es ist auch nicht der perfekte Pitz für mein Zuhause Aber ich hab grad die Struggle Mit der Maus umzugehen Es tut mir leid aber hier gibt's Eisen Und ich mach Pfff He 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 She go away And now I real Geh Weg Nein Aus Böse Schluss Wenn ein Monster stornet Ich bin tot Nein Mein Eisen Was soll das? No Okay ich geh jetzt aber schlafen weil es ist Wunderschön Le Leveling up Leveling up Ich Kann Oder Natürlich Ja ich kann Hup El Oven So baut man auch ein Ovenkind Das ist mein Na Hup Ich wollte es mal draufstellen Aber wenn es nicht will Dann ist das Muss genug sein Ich verschwende nicht noch mehr Von meinen Geschenken Das ist irgendwie traurig Das ist irgendwie traurig Aber ich liebe diesen Witz einfach zu sehr Die Textur eigentlich schnell Ja Ne Das ist immer Dann Dann Ich Wollte das nicht machen Aber ich möchte nicht zum Creeper Nein danke Danke. Ich brauche... Ich brauche... Ich brauche... Ich brauche... Ich brauche... Brauche ich? Ich brauche nicht. Kann man das abbauen? Irgendwie... Mal kann da... Blood mushroom! Heck yeah, blood mushroom! Ich koche nur mein Bett. Das brauche ich nicht? Ich brauche... Ich brauche mich eigentlich auch nicht. Ich nehme mein Crofters Hedeln mit, und mache mein Crofters Hedeln. Blech. Ehm... So... Ich sag's nicht. Ich weiß auch ab und an einfach nicht, was ich in meinen Händen halte. Es tut mir leid. Ich werde jetzt raus, was ich mir nicht mehr da habe. Es ist Zeit, weiter zu ziehen. Und, ähm... Keine Ahnung. Die Folge wird nicht enden, bevor ich ein Haus gebaut habe. So viel verspreche ich euch. Irgendwo. Bad Human Grumps. I, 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 yeah, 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 help. Einfach nur so viel Panik, weil ich ein Zombie höre. Ich... Angst. Nein. Ich würde gerne auf den Bäumen. Warte. Ich sollte genug Hals haben. Um ein Boot zu bauen, oder? Perfekt. The Force Chopper. Ich kann die Lillipads einfach komplett kaputt fahren. Ich weiß nicht ganz genau, wo ich nicht will, aber... Ich weiß nicht ganz genau, wo ich nicht will, aber... Ich hab' gar nicht drauf geachtet. Aber... Ja. Ey, wie viele Lillipads ich danach im Inventar haben muss. I mean Big Water Plants. Sorry. Soll ich vielleicht hier im Sumpf stehen? Vielleicht gibt es nicht wirklich. Oh, da hinten ist der. Genau. Die Lillipads. Jedefine. Ah. Dörfine Weasel. Junt. Da ist ein Fing. Der Baum. Ey, das ist mein... Das war zu Hause. Das war zu Hause. Da hab ich auch gefallen. War das schon vorher so? Das war nicht. Die Hand? Doch mehr Kohle. Oh ja, hier mag ich es. Hier baue ich ein Haus. Leute, ihr seid bald erlöst. Ich habe halt auch mit Spielen. Oh ja. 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 Ich. Ich. Oh, Kett. Ja, mhm. So. Jetzt bauen wir ein Haus. Aber erst mal, bis ich diese Baunsel wegfinde, kriege ich. Nein, ich habe ein bisschen mehr Platz. Und Holz. Du eigentlich auch. Und das ist auch das Holz, das ich gerne benutze. Ich weiß nicht, wieso ich Birka am meisten mag. Aber ich mag Birka am meisten. Oh, ein Apfel. Braucht du so ein Apfel? Äh. Ich habe halt ein Apfel. Ich bin einfach mit Reok. Ohne Apfel. No Apfel, no life. Mäppel! Ich. I'm fine with that. Ey. Wunderschön. Noch mehr Apfel. Ja. Ey. Wieso spawnt ihr so, dass ich... Hier nicht hochkomme. So, was brauche ich zu bauen? Das brauche ich zum Bauen. Das brauche ich zum Bauen. Das werde ich wahrscheinlich zum Bauen brauchen. Ich. Ich habe mich verschluckt. Jitzig. Das ist toll. Mhm. Mhm. Also... Also... May I... be able to... to do something with my life? Ich bin schon glücklich, wenn wir... Strip-Log. Okay. Äh, wie das zwölf ich... Das zwölf ich sich machen. But okay. But... Nee. Das ist toll schön. Ich bin mal mit einem Ding. Okay, okay. Okay. Das ist ein sehr schwieriger Sprung. Kann nicht jeder schaffen. Gut, perfekt. Ähm, hm? Perfekt. Warte, ich hatte hier noch einen Sandkinder. Nehmen wir mal. Ich wollte da, da, da. Perfekt. Geht doch. Offen. Ich hole mal. Hol mal meine Schöffel. Bein. Zur Schaufel, ey. Mein Löffel raus. Und ich esse Sand. Ich esse hier auch gerne Sand. Ich, wenn ich ganz ehrlich bin, nicht, wenn dir die... Ich spiele auch gar nicht gerne im Sand. Ich habe am liebsten gar nichts mit Sand zu tun. Leg dir das einmal in die Haare. Gone forever. Dann sind deine Haare einfach Sand. Du hast einfach keine andere Wahl mehr. Deine Haare sind dann einfach Sand. Schrecklich. Und jetzt verbaue ich mich auch. Oder was soll das denn hier? Was soll das werden? Ich frage mich auch mittlerweile, was das denn hier werden soll. Also, das ist ja ein wunderschönes Haus. Nicht wahr? Ich bin auch total fertig. Ich kann jetzt irren. Hier. Es ist ein neues Katz-Holm. Let's go. Äh, ja. Okay. Guck ich schon. Das ist doch schön. Kann es auch irgendwie sein. Ich glaube, ich bin auch so ziemlich der einzige Mensch, der nicht einfach irgendwo mit einer Dirt hat anfängt, sondern sich wirklich einfach ein... Haus baut. Direkt am Anfang. Weil Haus. Oh. Wood gone. Aber da ist ein tree. Abby hat got stone eggs. Abby gonna say bye to the tree, cause the tree now gone. Perfect. The fudge am I doing here. Do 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 do. Ähm. Worüber könnte ich noch reden? Nebenbei erwähnt, wieso ich nicht mehr auf dem Boro-Server bin. Ich spiel da immer noch. So ist es nicht. Nur, ähm... Irgendwie... Ich hab gerne Ruhe. Fun fact. Wenn man auf dem Boro-Discord-Server ist, hat man keine Ruhe. mehr. Vielleicht komm ich irgendwann zurück. Vielleicht nicht. Wer weiß. Hup, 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 hup. Wunderschön. Hehe. Aber bad energy, bitte. Milk bucket emel... Milk bucket emel... Milk bucket emel... Baby o'clock. Oh. Wunderschön. Boop, boop. Boop, boop. Boop. Wow. Äh. Okay. Fa... Finale... Wie? Oh. passt schon ja äh, Tür Tür, Tür Tür, Tür Perfekt jetzt als Boden ich hab versprochen, ich benutze das hier als Boden also mach ich das auch wieso hab ich jetzt noch einen Block tiefer gegraben ich wollte das nicht versprechen nee, geht's gut wäre jetzt traurig, weil ich nicht genug habe aber ich hab genug gewächsetzt ich versuche auf Kuh zu gehen Junge, was ist los was ist mit dir wird sich heute so extrem scheiße dass du anfängst auf der Taste Kuh zu geben Gott damn so gut wup wup beautiful ich hab noch kein Dach ups ups okay okay so ähm ähm reden wir nicht über das Dach BAM du this is now my home ich hab ein wunderschönes Haus wir haben wunder wunderbare Items mit wunderbaren Namen ähm kräg morjanka oder kräg ähm kräg das hab ich noch gar nicht Saving Queen Tutor Ja Danke, dass ihr Bei meinem wunderschönen Abenteuer jetzt dabei wart Das ist die Sprache Kingdom of the Cats Wunderschön Das, ja Ja Dann Warte Dann Okay Okay, thanks, bye